Der ist hoch. Dann ist er hinter... ja genau. Oh, ich dachte, ich muss mir in 3 gelaufen. Ungünstig. Tötest du ihn jetzt? Danke. Hallo, hast du die Peps noch genommen? Ja, das war der Training. Ja, das war der Training. Bestress ihn einfach nicht! Sehr schön. Wer lebt noch? Ich darf es nicht mehr tun! Wenn ich in der Entfernung nie ausfülle es habe, dann wüsste ich es. Okay, gut. Jetzt legst du es gerade bei mir. Oh, ja. Also... Schon... Nackenschmerzen geben. Der komplette Server ist abgeschmiert. Auch der Arm. Also der Arm ist kritisch. Du hast auf jeden Fall alles im Blick, was über deine linke Schulter ragt. Ähm... Alte... Oh, der Gefanzerte hat dich gehaufen! Seid ihr jetzt komplett Entrust oder findest du mich? Nur du, du bist einmal getrennt. Fuck... warum? Also ich weiß nicht... Er ist ein Einwurz! Pink Fluffy Unicorns Dancing on Rainbows Moin Topfen wir in die A... Oh... Aber noch rausgezogen, jetzt sind die ja noch mehr, guck mal, jetzt hier, hier ist es ruhigewuscht Ey, das ist so wein Da tropft ein bisschen Flickdruck... Boah, Alter, hat mich das gerade erschriert Boah, Alter Ist noch einer bei dir? Boah Hörp Boah Ja, f*** dich Netzt Ist da noch einer? Ja, draußen ist noch einer Der ist sehr, sehr low Ah ne, der doch nicht Wo denn? Bongo mit deiner Mom! Ja, da kommen noch mehr, da kommen noch mehr, da kommen noch mehr, Sepp Uns raus Osten Entschuldigung, dass du mir das so früh sagst Sorry, ich war grad hier bei Bongo mit deiner Mom Das kann der auch sein Das kann so aus, müssen wir denn alle da unten RAPA! Was war das? Ah! Der I will! Fisch beißt nicht in den großen Zehen Du sagst, aua, waa, das tut doch weh Ich sage die Dattel, die Dudel, die Schnee Nee, gar kein Bock, Alter Was? Da sitzt du noch dran